Am Ende jeder Campingsaison stelle ich meiner Familie immer die gleiche Frage. Welches Campingzubehör aus unserem Faltquan-Setup war in diesem Jahr für euch persönlich das Wichtigste? Also auf was könnten wir auch in Zukunft im Urlaub nicht verzichten? Und seit mittlerweile 5 Jahren gibt es ein einziges Element, das jedes Mal mindestens einmal genannt wird, nämlich der Deckenventilator von Eurotrail. Obwohl er gerade einmal 500 Gramm wiegt, hat er einen stattlichen Durchmesser von 55 Zentimetern. Doch dank den 5 abnehmbaren Flügeln schrumpft das Packmaß am Ende auf nur 13 x 13 x 26 cm, was also locker in jede Campingkiste oder Tasche passt. Zur Befestigung bringt er gleich 2 Möglichkeiten mit, einen integrierten Haken und ein Klettband mit passendem Schlüsselring für besagten Haken, welches sich entsprechend flexibel an den Durchmesser der jeweiligen Zeltstange anpassen kann. Einmal angebracht hängt er rund 25 cm tief und sorgt mit einer Leistung von 8 Watt für eine angenehme Luftzirkulation, selbst bei absoluter Windstille und Extremtemperaturen von über 40 Grad im sonnigen Italien. Und dies erst noch praktisch geräuschlos. Dank des Euro-Steckers ist das 3 Meter lange Kabel mit integriertem Schalter übrigens sowohl mit deutschen Schuko-Steckdosen als auch Schweizer Stromleisten kompatibel, weshalb wir uns glücklicherweise für einmal die entsprechenden Adapter sparen können. Wir nutzen übrigens gleich 2 dieser Deckenventilatoren, einen im Hauptzelt respektive Wohnzimmer unseres Falthauses und einen im Vorzelt bzw. Esszimmer direkt über dem Campingtisch. Das hat nämlich gleich mehrere Vorteile. Während das Hauptzelt für mich und meine großgewachsene Frau auch mit montiertem Deckenventilator mehr als genug Kopffreiheit bietet, hängt das Vorzelt unseres Faltcaravans etwas tiefer. Dank der Platzierung des Campingtisches unter dem Deckenventilator schlagen wir uns also nicht mehr ständig den Kopf an. Allerdings würde sich in dem Fall übrigens einfach der jeweilige Flügel lösen, ohne dass der Kopf- oder Deckenventilator Schaden nimmt. Und ja, wir haben dies schon mehrfach unfreiwillig getestet, als der Tisch noch nicht direkt darunter stand. Andererseits vertreibt der konstante Luftstrom auch ungeladene Gäste wie Fliegen und Wespen, die sich sonst liebend gern über unser Essen hermachen. Und dass er auch Teil unseres mehrstufigen Mückenschutzes ist, habe ich erst kürzlich in einem anderen Video gezeigt. Zudem gibt es noch eine unerwartete Bonusfunktion. Unsere Kinder wollten nämlich direkt nach dem ersten Urlaub mit Deckenventilator unbedingt einen für zu Hause haben. Warum? Damit das viel zu heiß gekochte Essen schneller abkühlt und man nicht mehr so lange pusten muss, bevor man essen kann. Clever, doch leider ist die Decke bei uns daheim etwas zu hoch, sonst hätten wir es vielleicht tatsächlich in Erwägung gezogen. Damals dachte ich übrigens noch, bei einem Preis von 20 bis 25 Euro oder Schweizer Franken wird dieses Gadget sicherlich nicht allzu lange halten. Aber beide Deckenventilatoren hängen nun schon seit über 5 Jahren bei jedem Campingurlaub im Zelt, laufen dabei in der Regel ohne Unterbrechung rund um die Uhr und funktionieren noch heute immer noch genauso gut wie am allerersten Tag. Keine Ermüdungserscheinung, keinen Ausfall, sprich absolut zuverlässig oder kurz gesagt, diese kleine Investition von damals hat sich definitiv mehr als gelohnt. Falls du also für deinen nächsten Urlaub auch noch einen praktischen Deckenventilator suchst, den entsprechenden Link dazu findest du wie immer unten in der Videobeschreibung. Schweizer Zuschauer können den Eurotrail Deckenventilator übrigens gerne auch direkt bei mir bestellen, denn ich habe diese mittlerweile auch schon an Lager für den kommenden Online-Shop. Und wenn du jetzt noch sehen willst, wie der Rest unseres Faltcaravans im Urlaub eingerichtet ist, dann kannst du dir direkt im Anschluss noch die aktuellste Roomtour vom letzten Sommer anschauen, welche ich dir hier oben verlinkt habe. In diesem Sinne, bis zum nächsten Video und frohes Campen!